Prototyp Trabant 601 mit Dreizylinder Dieselmotor aus dem Jahr 1984. Der Motor alleine funktioniert. Spitzenwerte, alles top. Die Gesamtakustik, die passt nicht. Der ist richtig laut. Wir konnten das Fahrzeug im Rahmen einer Ausstellung im VW Motorenwerk Chemnitz ausführlich besichtigen und mit einem Zeitzeugen der Entwicklung sprechen. Das Wissenschaftlich-Technische Zentrum Automobilbau (WTZ) in Karl-Marx-Stadt entwickelte im Rahmen des Staatsplan-Themas Kraftstoffsparende Antriebe ab September 1980 einen kompakten Dreizylinder-Viertakt-Dieselmotor für den Trabant mit dem Ziel, den Kraftstoffverbrauch und die Abgasemissionen deutlich zu reduzieren. Der Motor unterschied sich in seiner Größe nur unwesentlich vom bisherigen Zweitaktmotor und passte deshalb gut in die vorhandene Trabant-Karosserie. Dem damaligen Stand der Technik entsprechend entschied man sich für das Wirbelkammer-Verbrennungssystem. Der Motor erhielt die Bezeichnung 3VD, also Dreizylinder-Viertakt-Dieselmotor, und entsprach von seinen technischen Daten ziemlich genau dem 1,5 Liter Dieselmotor des VW Golf 1, weshalb man einige Bauteile dieses Motors nutzen konnte. Der erste Motor lief 1983 auf dem Prüfstand, 3 Exemplare wurden gebaut. Als Student hatte ich halt die Chance gehabt, dort mal 3 Jahre zu arbeiten. Und da habe ich natürlich noch die ganzen alten DDR-Konstrukteure miterlebt. Und die waren absolut stolz auf so eine Arbeit. Problem ist halt, wir hatten kein Geld gehabt für die Anlagen. Und du siehst ja selber hier, der war in der Trabant-Karosse so präsent, so hart, den konntest du nicht fahren. Anfang der 80er Jahre reduzierte die Sowjetunion die Erdöllieferungen an die DDR drastisch. Das brachte die DDR in enorme Schwierigkeiten, denn sie exportierte Erdölprodukte wie Benzin gegen harte Devisen in den Westen und war auf diese Einnahmen dringend angewiesen. Politisch wurde alles daran gesetzt, den Ölverbrauch im Land so gut es ging zu reduzieren. Schon die Ölkrise der 70er Jahre, an der die Ostblockländer dank der Lieferverträge mit den Sowjets gerade so vorbeigeschrammt waren, hatte die Politik dazu bewogen, ab 1978 das Staatsplan-Thema Kraftstoffsparende Antriebe ins Leben zu rufen. Trabant und Wartburg erhielten neue, sparsamere Vergasertypen. Die berühmt-berüchtigte Kraftstoff-Momentanverbrauchsanzeige hielt in den Armaturenbrettern Einzug. Der Trabant bekam zudem ein Gaspedal mit Druckpunkt. Das alles waren aber nur kleine Schritte, die das Kernproblem nicht lösen konnten. Hier siehst du jetzt zum Beispiel das ist eine komplette Eigenkonstruktion, komplett neu gegossen. Noch ganz normal mit Reihenpumpe, nicht mit Verteilereinspritzpumpe. Original Getriebe dran. Die DDR hat damals schon gesehen, mit der Original 6.1er Technik kommst du nicht weiter. 1984 war es dann soweit, dass der Motor im Trabant erprobt wurde. Voraussetzung für den Einbau waren einige Änderungen am 601. Die vordere Querblattfeder machte Platz für McPherson-Federbeine. Im Bereich der Federdome und Radkästen wurden Verstärkungen der Karosserie notwendig. Der Tank wanderte ins Heck, der Einfüllstützen im rechten Hinterkotflügel erhielt eine Klappe, wie man sie vom Wartburg 353 kannte. Einige dieser Details findet man später auch am Trabant 1.1 wieder. Über mehrere tausend Kilometer wurde der Motor im Trabant getestet. Problem machte die vom 601 übernommene Motoraufhängung, die in bestimmten Drehzahlbereichen für ein deutliches Motorschütteln sorgte. Konstruktiv konnte das zwar beseitigt werden, doch der Motor zeigte sich akustisch in der alten Trabant-Karosserie zu laut und ruppig. Der ist ja von 1983 oder 84. Genau. Ne? Das war ja noch dann kurz bevor das mit dem 1.1er richtig spruchreif wurde. Gab es denn Fahrerfahrungen da draußen im Straßeneinsatz? Was kam denn am Ende raus in der Analyse? Also alles nur Versuche. Also es ist niemals eine PVS oder Nullserie gefahren worden. Ich habe mich ja mit denen unterhalten. Das waren also alles Versuchsträger. Das waren also wie Prototypen, wie wenn du und ich ein Auto einfach baust. Und die sind mit Erprobungskennzeichen auf der Straße gefahren, um zu sehen, was geht. Und da haben sie halt gemerkt, der Motor alleine funktioniert. Spitzenwerte, spezifische Kraftstoffverbräuche, alles top. Aber halt die Gesamtakustik, die passt nicht. Also noch lauter als der Zweitakter am Ende. Präsent, der ist richtig laut, präsent. Und das war halt auch ein Problem, wo die DDR rankam. Du hast das hinbekommen, dass es hält. Aber du musst so viel von Akustik machen, was die Kosten dann immer weiter nach oben treibt. Höchstgeschwindigkeiten bis 120 km/h wurden erreicht, der Verbrauch reduzierte sich deutlich.
Bis zum Serieneinsatz wäre es allerdings noch ein weiter Weg gewesen. 1984 endete das Projekt mit der Vertragsunterzeichnung zwischen der DDR und Volkswagen zur Übernahme der Motorentaktstraße und Lizenzproduktion des VW-Motors EA 111. Und ich habe mich auch unterhalten, wo der erste VW-Motor hier ankam. Und die mussten hier vornherein quer den VW-Motor machen. Die Ingenieure waren gedrückt, weil der hat nicht reingepasst, der war zu breit. Du siehst ja hier gerade der Dreizylinder, der passt rein. Der Vierzylinder, die mussten was machen. Jeder Zahnriemenwechsel beim 1.1er Genau. zur Tortur. Richtig. Das ist einfach so. Ne? Das heißt, die haben dann den 1.1er reingesetzt mit einem anderen Getriebe. Aber praktisch wollte es keiner. Das war aber die einzige Chance, überhaupt einen neuen Antrieb und Kraftstoff in der DDR zu sparen. Einsteigen, starten und Geschichte erleben. Der Trabant, ein Stück automobiles Kulturgut, das du selbst fahren kannst. TVS Trabantvermietung Sachsen, dein Erlebnis im Original. Und im Onlineshop echte Ostprodukte zum Entdecken und Mitnehmen. Jetzt erleben, jetzt buchen, jetzt entdecken. Eben immer wieder dann das Manko, wenn du den neuen Motor in eine alte Karosserie einbaust, dann hast du halt Kompromisse, die eigentlich kaum zu rechtfertigen sind. Ne? Genau. Das hat man ja beim 1.1er noch so leidlich geschickt gelöst. Der Eisenacher hat es ein bisschen besser. Der Wartburg gab ein bisschen mehr her, bis hin zum Gestalterischen. Beim Trabant haben wir natürlich, da waren die Grenzen doch ein bisschen enger gesteckt. Also ich glaube, beide Autos waren der letzte Versuch. Die weder AWZ noch AWE wollten es so, weil beim Wartburg gehört der Motor längs rein. Ja. Das ging bei einem Viertakter nicht. Nee. Und das WDZ hat dann gesagt, Genau. ja, Ja, das war die einzige Lösung. genau. Weil es war auch die Sache, du musst ein Einheitsgetriebe haben. Für den 1.1er hast du ein neues Getriebe gebracht. Und die DDR hat kein Geld gehabt, zwei Getriebe zu haben. Genau. Die hatten hier auch das Polo-Getriebe auch mit da. Das Polo-Getriebe war zu teuer. Darum halt auch die Kompromisse, die wir vorhin schon gesagt haben, dass also die Getriebe nur einfach synchronisiert sind, einfache Materialien, preiswert. Und das merkt man halt heute noch. Ja. Das waren halt die Zwänge des Sozialismus. In eine Serienproduktion konnte der innovative Dieselmotor nicht mehr übernommen werden. Trabant, Wartburg und Barkas wurden stattdessen mit VW-Benzinmotoren ausgerüstet. Mit der politischen Wende verlor der DDR-Automobilbau seine Bedeutung. 1991 endete die Produktion aller drei Fahrzeugtypen.